Uhren ohne Grund, die kurze Ewigkeit der kleinsten Augenblicke, das Zeitenlose, wo lose Zeiten sich verdichten, die Suche nach dem Endlichen, Erfüllung ohne Maß, in losgelösten Punkten vernetzen wir das Unsagbare. Mit einer Freiheit in der Angst vor einer Zukunft ohne Halt drehst und drehst du unsere Worte rund, die noch nicht aufzulösenden Geschichten. Versetze den Verstand, verrück die losen Zeiten, Uhren ohne Grund verlieren ihren Rhythmus und fallen von der Wand. Was nützt uns unsere ewig endliche Verletzlichkeit, wenn sie nur unsere Zeit zur Flüchtigkeit verdammt? Und ein ganzes Wirbel Amen. Amen.